Wir sind in Visp angekommen. Was lachst du so dumm? Ich lache immer gescheit, du kennst mich. Wir sind am Ferien machen da in Visp. Ja. Ich bin nicht allein. Der Holzkopf da gehört auch dazu. Morning. Freut mich. Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Wir haben das Hotel gefunden. Woo! Ich zeige euch ganz geschwind einen Rundumblick. Aber es ist nichts Spezielles eigentlich. Für uns langt es für 3 Nächte, oder? Ja. Das ist die Tür. Tada! WC, Brünneli, Dusche. Und so sieht das Zimmer aus. Mit Anna und Fernseher. Wir haben noch einen Balkon. Mit cooler Aussicht. Are we dreaming? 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 Schau mal, wie sie da ist. Herzig. Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Woher müssen wir? We dreaming? We dreaming? Wo geht's heute her, Anna? Zermatt. Juhu. Oder gegen das Gornergrat. Aufs Gornergrat. Also ich irgendwann, man sagt auf den Gornergrat. Wir haben sehr gut, also ich habe gut geschlafen. Anna, du? Oh. Naja, das war gut gewesen. Kurz vielleicht. Ja, schon ein bisschen kurz. Also wir selber die schuld. Wir sind selber schuld. Aber wir können morgen noch mitmachen. Are we dreaming? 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 Hey Anna, hast du Matterhorn verschluckt? Ja, das war ein bisschen zäh gewesen. Ich würde das nicht machen. Siech. So, so. Das sind so saublöde Viecher. Ja, ist schon gut. Kommen wir raus, warum Dana meine beste Freundin ist, hä? Bahnhof im Nirgendwo. Ja. Wir sind nicht Bahnhof im Nirgendwo, das ist Bahnhof in Eckerberg. Würdest du das bitte unterscheiden? Gleis 1 ist dort hinten und da ist Gleis 2. Dort tun wollen wir. Und dann willst du ein Jubiläum machen? Ja, machen wir schon wieder. Aha. Und woher geht's? Deutschland für 3 Wochen. In 3 Wochen, nein, machen wir Kreuzfahrt. Ja, für eine Kreuzfahrt wäre ich auch dabei. Schreibt mal in die Kommentare, ob ihr würdet eine Kreuzfahrt uns spendieren. Weil wir können es uns eh nicht leisten. Wir können das eh nicht leisten. Ja. Du mal Spendenaufruf machen. Morgen! Wir sind schon seit 3 Stunden wach oder so. 3 Und es ist Stunden jetzt- und 20 Minuten. Ja, voll. 21 Minuten, das ist traurig. Wir sind am 6. 6:15, zwanzig ab sechs verwacht, weil wir irgendwie am 10 Uhr schon müde waren und eingeschlafen sind. Und unser Bus fährt etwa in einer Stunde. Wir machen ein Upgrade machen in die erste Klasse, um auf Zürich zu fahren. Dann haben wir es vielleicht ein bisschen gemütlicher. Also hoffentlich. Das Highlight von der ganzen Ferien. Ja, genau. Sag's nochmal in die Kamera. Das Highlight von der ganzen Ferien. Ja, genau. Das macht super, das ist super gut, wenn ich das auf toten Seehund mache. Und jetzt ist es ein bisschen langweilig. Seht ihr's? In erste Klasse. Wir feiern es voll. Und trotzdem ist es laut da innen mit dem Kind. Aber immerhin haben wir Platz. Meinst du? Ich sage nicht mehr dazu, man muss einfach geniessen. Voll. Das hat mich gerade verplant. Was? Eben das nächste Klasse macht, löst. Service Angoisse. Nein. Ja, ich glaube, es hat sich gelohnt. Sehr viele Leute, das hat mich überrascht. Ja. Ich hoffe, der kurze Trip nach Fisch. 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 Entschuldigung. Hat euch gefallen? Wenn euch das Video gefallen hat, gebt einen Daumen nach oben. Genau bei dem Maul. Mich abonnieren nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!